Hallo Malo! Hallo! Was hast du denn zu erzählen, Luni? Willst du gut? Hallo! Ja, Schatzi! Kuckuck! Kuckuck! Hallo! Hi, bist du feines Mädchen! Ja! Malo! Wie sieht's aus da? In deiner Lounge? Mit deinem Sonnenschirm? Hm! Ja, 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 ja! Ah, schöner Sommerabend! Und der Himmel ist immer noch blau! Ja, danke! Alles Gute! Jetzt ist es noch mal jetzt! Vielen Dank.